Rohr Wolf Ich habe gewohnt in St. Gallen, ich habe gewohnt in Berlin, da bin ich hinuntergefallen, da fahr ich mal wieder hin. Ich bin nicht in Basel geblieben, dort war ich mal oben, mal unten. Ich bin nach fünf, sechs oder sieben Jahren aus Basel verschwunden. Ich habe gewohnt in Manhattan, in Gonsenheim und in Paris, im Nebel, im Dunst und im fetten Wiesbaden, im Regen, im Grieß. Ich habe gewohnt in den Bergen, jetzt wohne ich am Kästrich in Mainz. Ich möchte am Ende bemerken, mit der Geduld eines Steins.